Hallo, Servus, Hallöle, Namaste, herzlich willkommen zum heutigen Video. Es ist schon ein paar Wochen, dass ich jetzt ein Video gemacht habe, aber jetzt bin ich wieder für euch. So, ich denke, jeder hat von euch die Corona-Situation erlebt jetzt schon und dann das ist auch ganz wichtig für uns, dass wir uns auch selber ein bisschen immun machen. Und wer von euch mag sehr gerne Tee trinken? Ja, ich. Genau. Und vielleicht kennt ihr viele von euch dieser indische Tee, so Masala Tee oder Masala Chai. Ja, aber habt ihr schon mal probiert? Wenn nicht, dann probieren wir mal heute. Und das ist ja ganz gesund und dann was brauchen wir alles dazu. Hier habe ich zum Beispiel frische Minzblätter von meinem eigenen Garten und dann so eine Knoblauchschale, so ein kleines Stück und dann 4 Nelke und ein kleines Stück Zimt und 4 Kardamomstück und 5 Pfefferkerne habe ich und habe ich dazu noch so Schwarzteebeutel, aber wenn ihr so Teepulver habt, könnt ihr auch Teepulver benutzen und ich habe hier von dieser Darjeeling Aromatee von Schwarztee genommen und das ist ganz einfach. Ich wollte da gerade Wasser kochen und das zeige ich auch noch später. Wir nehmen die Kardamom, Nelken, Pfefferkerne und Zimt und Knoblauch. Ja, könnt ihr auch einfach mit Pfefferminze hier nehmen, alles zusammen. Und dann einfach mit dem Wasser ein bisschen kleiner machen. Der muss nicht ganz klein werden, aber das ist so, dass die einfach nicht das ganze Kerne bleiben und dann das so, einfach so ein bisschen. Genau, wir haben jetzt die Mischung schon fertig und brauchen wir noch so Wasser und ein bisschen Milch. So, ich nehme 2 Tassen Wasser. Entweder kann man ja ohne Milch einfach mit dem Wasser und die Gewürze zusammen kochen und Teepulver. Oder am Ende kann man auch Milch benutzen. In Indien benutzen wir meistens so Milch. Deswegen zeige ich euch. Genau, jetzt habe ich eine Pfanne auf dem Herdblatt und ich habe hier also Tee gesetzt. Und ich habe einen Wasserkocher, deshalb habe ich hier Wasser schon vorgekocht. Und dann kann man einfach ungefähr 2 Tassen Wasser nehmen. Genau, 2 Tassen Wasser da. Und die Wasser ist schon gekocht, das heißt, die kocht schon ganz schnell. Und hier sieht man schon, dass der Wasser schon kocht. Deshalb nehme ich die Gewürzmischung, was ich habe, hier rein. Und lasse ich den so 2-3 Minuten kochen. Ungefähr nach 2 Minuten. Wir kennen ja unsere Teebeutel. Ich habe hier Teebeutel, aber ihr könnt auch einfach so Teepulver nehmen und einfach da reingeben. So, ich habe 2 Teebeutel. Ich will ja ein bisschen stärker. Wenn ihr nur nicht so stark haben wollt, macht einfach einen Teebeutel rein. So. Genau, dann lassen wir den nochmal kochen, so 1-2 Minuten. Jetzt schaut ganz gut aus. Jetzt ist der Punkt, dass man entscheidet, entweder man mit Milch trinkt oder ohne Milch. Und wenn ich trinke gerne, wir trinken in Indien Tee gerne mit Milch. Deshalb nehme ich eine halbe Tasse Milch und gebe ich hier rein. Ja, genau. Und lasse ich nochmal kochen. Ich habe hier kaltes Milch reingegeben. Deshalb lassen wir den Milch kochen, bis der so hoch kommt und dann wieder runter geht. Einfach den Feuer weniger machen, falls ihr seht, dass der Milch kommt raus. So, dann lassen wir so nochmal so 2-3 Minuten kochen. Und dann haben wir es. Ja, es kocht langsam. Und ich spiele immer gerne, wenn ich mit Tee mache, wie ein Kind. Ich spiele immer mit meinen Teebeuteln. So. Es macht mir Spaß. Ihr könnt auch mal probieren. Wenn ihr auch so ein Kind sein wollt, wann eure Tee kochen, könnt ihr auch ein bisschen mit euren Teebeuteln spielen. Es kocht schon. Oh,
es riecht mega lecker. Ja, in diesem Punkt, wenn das Milch so aufkocht, dann mache ich die Hitze runter, dass es so wieder niedrig wird. Genau, jetzt ist schon genug gekocht. Wir können ja jetzt so den Herd ausmachen und ist fertig. Ich habe meinen Tee gekocht und ich habe hier eine ganz schöne Straubingertasse, habt ihr das gesehen? Und dann habe ich ja hier so einen Teefilter. Es ist ja optional, Teefilter ist ja optional, wie ihr wollt. Wenn ihr mit Filter filtrieren, die Gewürze filtrieren und trinken wollt, benutzt doch einen Filter. Aber wenn ihr so auch die Gewürze da haben wollt, wenn ihr trinkt, dann einfach ohne Filter in Tasse nehmen. Und dann kann man ja leckeres indische Masala-Tee trinken. Ich bin gespannt. Ist heiß, ist heiß. Mega lecker. Wenn ihr noch Zucker wollt, könnt ihr Zucker reinmachen. Aber ich habe in Indien immer viel Zucker getrunken. Seitdem ich in Deutschland bin, habe ich gelernt, ohne Zucker ist auch gut. Deshalb trinkt auch entweder mit Zucker oder ohne Zucker und bleibt gesund. So kann man ja so Tee genießen, auch das noch ein bisschen interessanter machen, so mit Gewürzen, das Würzen, und da ist auch noch gesünder. Genau. Und was ich noch sagen wollte, erstes Mal mache ich ja mein Radtour morgen mit 55 Kilometer war das geplant. Ich bin ja ganz gespannt, weil ich bin ja nicht so oft mit Fahrrad gefahren, immer bis zu 20 Kilometer war maximal. Und wir wollten morgen eine 55 Kilometer Radtour machen. Ich hoffe, dass ich es schaffe, aber ich informiere jetzt, wie das geht. Und ich wünsche euch allen ein schönes Wochenende und genießt den Zeit. Und vielleicht es regnet ja bei uns hier gerade, vielleicht bei euch auch. Dann macht auch schon ein leckeres Masala-Tee und genießt den. Wie gesagt, Zucker ist optional. Hier habe ich keinen Zucker reingemacht. Aber wenn ihr Zucker macht macht mehr Zucker rein und dann, ja, wie ihr wollt. Tschüss. Bye bye.